Rap heilt tausend Seelen, rappen ist wie beten. Rap kann dir alles geben, ich kann ohne ihn nicht leben. Oft hab ich keinen Mut mehr, doch dann ist Rap mein Router. Rap ist mein großer Bruder, ich bin ohne ihn ein Loser. Rappen kann durch Texte Gefühle vernetzen. Rappen hilft dir auch, wenn dich andere verletzen. Wenn's mir ätzend geht, muss ich nichts tun als texten. Texten ist Freiheit, es gibt keine Gesetze. Texten ist Freiheit, es gibt keine Gesetze.